Bäume, nass, aus nasser Kohle, groß, aus Kohle, schwarz, verbrannt, nass vom Schnee, die großen Bäume, nass vom Schnee, verbrannt, drei, zehn oder vierzehn Hunde, ihre Jäger sind zurück, klamm, erschöpft, die letzten Schritte vor der Heimkehr, schwer, fällig, Stöcke, die sie tragen, Spieße, um das Kleinwild aufzuschrecken, an die Stämme anzuschlagen, Hasen, Wachtellen abzustechen, hungrig sind sie, glaube ich, die sie tragen, was sie haben, einen Fuchs geholt zu sich, ihren Toten, essen will ich, fressen, Fleisch wärmt mich, den Jägern, ihren Hunden folge ich auf der alten Spur, sie wittern nur, den Rücken sehe ich, die Gesichter, schlägt der Wind mich, von den Ästen löst er endlich, zarte Scherben bricht, der Wind, von den Hunden sieht mich einer ratlos an, er kennt mich nicht, aus dem Baum, mein Vogel, Blick, schwarz, die starre, harren aus, auf den Ästen in der Höhe, hocken sie, gefasst wie ich, über Blick in das Gelände mit dem Himmel, Wasser tief, trüb im Winter, ein, gefroren eine Decke, grünes Tief in der Luft, ein Kreuz im Flug, hat die Elster ausgespreizt Luft, leer ist der kalte Raum unter ihren Flügelschlägen, ganz gefallen liegt der Schnee, knisternt hat ihn schon der Boden, auf dem Boden eine Falle, für die Vögel hat das Bild. Das ist das Bild. Das ist das Bild. Vielen Dank.